Sorry fer Ski. Fick di, du Fotze. Die Jungen sind Zukunft. Genau. Darum habe ich wieder mal die Internet-Teenies nach ihren besten und legendärsten Ammersprüche gefragt. Und wer bei dem Video kein Abo oder Like oder Kommentar unter dem Video da lässt, hat die Kontrolle über sein Leben einfach komplett verloren. Darum würde ich sagen, gehen wir rein in den Augenschmaus und ab! Und zwar bin ich auf der Suche nach einem wirklich guten und seriösen Anmachspruch. Oh. Also, ich habe einen für dich. Ich glaube, er ist schlecht. Nein, der Ich ist glaube, gut. Also seriös muss er sein. Ja, der bin ich Also, auch. ja eben, also, Also ein Anmachspruch kann schon mal nicht seriös sein. Okay. Es tut mir mega leid, ich würde dir hure gerne weiterhelfen, aber Mega schade. Ja, sorry. Also ich bin 24 und er ist 19. Oh, okay. Wie alt schätzt ihr mich? 3, 24. Also bist du älter oder jünger? Älter. Okay, 26. Ah, du bist ja voll richtig alt. Das heisst, du richtig Nein. alt? Nein, Spaß, ich bin ja auch schon 24. Nein, 28. No, nein, du siehst nicht so alt. Also, aber Ohne Spaß. die erste Zahl ist schon noch das 2. Oh, also dann bist du wirklich alt. Nein. Also ich sag immer, ab 30 ist man alt, aber du siehst nicht aus wie über 30. Ich bin 32. Nein. Wenn ich Nein, so im Fall, wäre. also ohne Spaß, du hast dich hure jung gehalten. Also ich hätte niemals gedacht, dass er Nein, 32 ist. 32 Nie. nicht. Also, Balsam ich für sag meine dir, Seele. Maximum 26, älter nicht. Balsam für meine Seele. Und zwar bin ich auf der Suche nach wirklich seriösen und guten Anmachsprüchen. Oh mein Gott! Okay, Mama, ich habe erst gerade einen bekommen, also vor ein paar Stunden. Und zwar hat irgendein Typ gesagt, der ist voll dumm gewesen, richtig, glaube ich, richtig teuer auch. Der ist richtig hässlich auch noch gewesen. Vom Charakter aus, nicht vom Aussehen. Er hat so, oh, ist schon recht viel. Okay, wow. Er hat gesagt, wenn du ein S wärst, wärst du ein scharfes S. Und ich habe gelacht und habe geskippt, weil der scheiße war. Sorry fer Ski. Fick dich, du Fotze. Sorry. Ich nenne sie immer Fotze. Das ist einfach voll normal da. Ohne Scheiß. Ja, also. Sag du jetzt einen Anmachspruch. Weißt du, es kommt darauf an, du kannst jeden Anmachspruch sagen. Einfach, du musst deinen Ton wechseln, deinen Ton. Wie du das sagst, weißt du? So kann es seriöser klingen. Aber bei den meisten tönt es wie, als ob irgendein Spacko versucht, dich anzumachen. Und das ist halt scheiße, es kommt richtig scheiße über. Also, versuch's Es ist nicht. meistens auch wahr. Versuch's nicht. Es kommt scheiße raus. Jetzt siehst du kurz Ja, oh mein miteinander reden. Okay, sorry. Warte mal, sind wir gerade auf deinem YouTube-Video? Sag nein. Ja. Aber wir sehen scheiße aus! Ja, wir Nein! Die haben wir immer. Okay, wie heisst der Channel? Adi Totoro. Adi, was? Oh mein Gott, ihr seid doch auf TikTok! Ja. Ach du Scheiße, als ob du wirst mich komplett verarschen. Nein. Sag mal, wenn das ein Witz ist, im Fall, wehe, das ist ein Witz. Jetzt chill dein Leben mal. Kennst du Adi Tororo nicht? Nein. Bist du scheiße oder so? Ja. Oh Gott, du bist echt ein Fotze. Ey, bist du YouTuber oder so? Ja, Mann. Wie heißt ich? Adi Totoro. Nein, heißt nicht. Maelo. Weiß ich auch nicht, ich kenne dich. Ich bin auf der Suche nach einem wirklich seriösen und guten Anmachspruch. Du bist wie ein Parkplatz, weil all die guten Parkplätze sind besetzt. Das impliziert ja, dass sie besetzt ist und somit einen Freund hat. Ja, eben, das frage ich ja, ob sie einen Freund hat damit. Und wenn sie dann sagt, nein, ich bin kein, also, egal, ich kann nochmal einen. Ich kann nochmal einen. Bist du Ghetto? Jo, wenn ich dich sehe, macht mein Herz ratatata. Tu mir einfach einen Gefallen. Halt dich von Frauen fern. Ah genau, meine Katze hat in meinem Bett gepisst. Darf ich in deinem schlafen? Bro, du bist so schlecht. Du bist so schlecht, Mann. Alter, nein. Ciao. Ich weiß, ich kann noch ein paar. Du erinnerst mich eigentlich an Mäus manchmal. An Mäus? Ja. Er ist so schlecht. Wegen? Ja, was kann er? Mich zum Lachen bringen. Das kann ich auch. Denkst du das? Siehst du? Schon geschafft. Oha. Denkst nicht du? Was? Ja, ist so witzig mit Leuten drauf reagieren, aber einfach nur Ja, weißt du, einfach nur Doli. Aber Was machst du mit Zeit? Und zwar bin ich auf der Suche nach wirklich einem seriösen und guten Anmachspruch.